Servus. Da bin ich wieder. Wir sind am Northwest Airfield und ich hab jetzt beim Einloggen schon einen Schuss gehört aus der Richtung. Also, wie ihr euch erinnern könnt, ich bin da neben der Halle da, direkt am Airfield. Und da drüben hab ich grad einen Schuss gehört irgendwo. Das Problem ist, glaub ich, dass ich überhaupt keine Schuss mehr für die AK hab. Ja, das stimmt. Also, ich hab ja meine geile Magnum oder was das sein soll. Und ja, irgendwie, ich bin jetzt grad durch das, dass ich letztes Mal nimmer looten können hab, wirklich, hab ich jetzt eigentlich nicht mehr Pistolen und das ist ein denkbar schlechter Ausgangspunkt, würde ich mal sagen, um da mit dem Northwest Airfield umetum zu rennen. Aber gut, wir können ja mal schauen, was sich da so tut. Und ja, dann werden wir schauen, ob wir vielleicht noch in irgendeine Baracken reingehen können oder nicht. Letztes Mal war da ein Heli-Crash, ich sehe jetzt da keinen Rauch mehr aufsteigen. Und ja, hilft eh nix, ich geh mal in die Richtung und hoff, dass mich da keiner sieht. Mal schauen, was da so gibt. Was ist das da vorne? Ein fucking Typ, der mit der MG da sitzt und irgendwelche Leute anschaut. Ja, ich glaub mal nicht, dass wir da irgendwas ausrichten können von der Distanz. Scheiße. Das ist denkbar beschissen. Na gut, ich glaub, wir müssen entweder weiter rundherum oder auf der Seite erst einmal bleiben. Okay. Wir sind jetzt auf der anderen Seite. Oder beziehungsweise auf der Nordseite vom Airfield. In die Baum da vorn müsst er eigentlich sein. Wenn er noch da ist. Na, hab ich keine Ahnung mehr, wo der war. Und vor allem hört der das doch, wenn ich da daherkomm. Sehen konnt er mich natürlich auch. Wo war der? In die Baum oder da vorne irgendwo? Ist jetzt die Frage. Ich war da drüben. Oh, da schießt wer. Überall wird geschossen. Wie blöd. Ich werd jetzt mal viere kriechen, vielleicht ist das leiser. Ich hör zumindest relativ wenig. Mal sehen, kunnte mer natürlich trotzdem mit Leichtigkeit. Oh Mann. Sitzt der eh net da drinnen? Scheiße, ich weiß nimmer, wo der sitzt. Ich mein, wenn er überhaupt nur da sitzt irgendwo. Aber ich glaub, es waren eher die Tannen da vorn. Nur, ich mein, der wird ja auch zurückschauen, also. Man darf net davon ausgehen, dass die alle saublöd sind. Oh, shit. Da sitzt er net. Bin natürlich wahnsinnig nervös. Oh Gott, ich glaub, das war da vorn. Ich hör schon wieder en Heli. Oh shit. Natürlich gegen die Sonn is auch voll super. Das Gute is, dass der Heli die Leute ein bissel ablenken wird. Schon wieder der Heli. Alter Schwede, da haben vier Sachen umeinander. Ja, es hat sich genau gar nichts geändert an dem Ganzen, so wie's ausschaut. Es geht genau dort wieder weiter, wo ich das letzte Mal aufgehört hab. Oh shit, oh shit, oh shit. Ich muss jetzt mal auf Direct Communication gehen. Fuck, dann wieder. Oh Gott. Ja, die haben das Teil noch immer oben anscheinend da. Ah, jetzt müssen wir wechseln zwischen Third und First Person. Da vorne rennt einer. Ich hab da vorne einen Renner gesehen. Da ganz vorne is grad einer umgerennt, also in die Richtung um. Also eher Richtung Heli. Der hat aber net so ausgeschaut, als hätt er irgendwas gehabt. Also offener kann's da net sein. Da is grad irgendwas explodiert, holy shit. Was zur Hölle is da grad explodiert? Ja, genau, und jetzt muss ich da mitten drüber rennen. Da müssten die Baracken sein eigentlich. Ja. Würd mich wundern, wenn da jetzt keiner lauert. Also wir gehen da jetzt mal rein. Wahrscheinlich is es am besten einfach Balls to the Wall. Gott. Oh mein Gott. Super. Ich muss ein paar so Parabellums da lassen. Die Glock lass ich da. Da müssen wir sofort die AK ausrüsten. Battle Rifle, das schaut auch geil aus. Was braucht die? Die da. Okay. Und rein. Da vorne hat wer Rauchgranaten geschmissen. Also da is definitiv irgendwer. Das Gute is, ich hab wieder AK-Mun. Bissl AK-Mun zumindest. Ich kann mich da jetzt irgendwo in einen Baum reinsitzen. Cool. Okay. Und ich hab mein Rhino noch, ich hätt wahrscheinlich net die Glock da lassen sollen, aber jetzt auf die Gache war das ein bissl zach. Was brauch ich denn da eigentlich net? Ich hab so viel Zeug mit. Brauch zum Beispiel net so viel Painkillers. 30 Round Parabellum, okay. Achso, die brauch ich gar nimmer eigentlich. Na gut. Ja, ihr seid wahrscheinlich genauso neugierig wie ich, was den Sound von der Magnum da betrifft. Also, bevor ich stirb, muss ich die fast nochmal abfeuern. Nachdem da eh jeder herumschießt wie blöd, werd ich das jetzt einfach mal probieren. Okay. Oh. Alter Schwede. Ja, bist du deppert. Okay, also ich werd jetzt weiter im Süden dann einmal schauen, bei die Hangars und so weiter. Wir sehen uns dort. Bis gleich. Ja, die Ruhe vor dem Sturm da irgendwie. Südlich vom Airfield. Da drüben gibt's ja eigentlich auch noch Baracken. Und da is auch, da rennt einer direkt auf dem fucking Airfield um und um, das gibt's ja nicht, den muss ich jetzt anknallen. Das kann doch nicht dem sein Ernst sein. Okay, der ist tot. Aber da hat er selbst Schuld, weil das tut man nicht, dass man da einfach übers Airfield drüber rennt. Jetzt hab ich mich natürlich wieder selbst verraten. Das war eigentlich ein guter Platz gewesen zum einmal Ausschau halten. Aber wenn der da einfach so penetrant übers Airfield rennt. Kann man nicht anders. Aber es ist unglaublich, also man sieht's da, wie schnell das geht, dass die Leute sterben. Also in der DayZ Mod ist mir vorgekommen, da musst ewig lang ballern und mit viel Glück triffst du ihn dann. Aber da ein gezielter Schuss und man ist tot. Also es geht recht schnell. Kommt mir vor. Und da ist der Zaun. Jetzt hechelt er wieder. Ich glaub, ich hab gar nichts mehr zum Trinken. Das war's jetzt nur, dass ich an Durst stirb. Mal schauen, also. Empty water bottle. Ah, da ist noch water bottle. Cooked Meat haben wir auch noch. Ja, ich renn jetzt da mal zu anderen Baracken und schau, was sich dort so tut. Also, bis gleich.